Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Evolvi. Ich sage dem immer noch so, wie ich will. Hallo zusammen, hier ist euer Lulu. Heute mit dabei ist der Spanky. Hallo Spanky. Das hab ich fast gesagt. Der Sani. Und der Osti ist noch da. Hallo Osti. Hallo zusammen. Zurück aus den Ferien. Genau. Der Get Prime und das Monster, der Emilia, die kennen wir beide nicht. Beides Level 40er. Ja, beides Level 40er. Ja, wir suchen immer noch zwei Mitspieler, ein Monster und einen Jäger. Meldet euch bei mir. Netter zu mir sein, Großer. Ohne mich würden deine Einzelteile noch in der Gießerei rumliegen. Ich bin nett zu So, mal schauen. Wie ist der letzte eigentlich ausgegangen? Haben wir verloren? Weiß ich gar nicht. Ja. Glaube es, Ja, grausam. Nein, so grausam zwar nicht. Es ist ja so ein weibliches Geschlechtsteil. Ah ja, genau. Stimmt. Da ist mir gerade das M-Wort rausgerutscht in der letzten Folge. Also, sieht man das mal sicher auch rausrutschen. Also ich bin auch einer, der relativ wüst schwätzt. Ja, das ist alles harmlos. Das ist es so. Habe ich schon schlimmere Oh. gehört. Oh, ich hab das Ding so, oh, Jetzt tönt's Alter. Mit dem Ding, mit der Sarah, Mann. Jetzt habe ich wirklich, Ah. jetzt habe ich wirklich, Was ist das? Ich habe damit fast 100 Stunden in Wolf. Und ich habe die ganze Zeit das Blöde, ah, der Get Prime, den müssen wir noch. Ich habe die ganze Zeit das blöde V-Sync drin gehabt. Und das habe ich jetzt vorher mal gemerkt, jetzt habe ich das rausgehauen und jetzt verschwimmt die Sicht nicht mehr beim Hin- und Her schauen. Das ist viel schöner. Ich habe das auch drin, aber meine Sicht verschwimmt eigentlich nicht. Mal leichter, es tut so komisch nachziehen. Ja, das ist halt ein Nebeleffekt, ja. Ja. Genau. Oh shit, das ist ein grosser gesehen. Wow, weg! Das sind Ja, du. anscheinend die Ja, gefährlichsten. der markiert und der schießt. Oh, der kommt uns nachher, der kommt uns nachher. Ach du Scheiße. Lauf, lauf. Die Nicht lauf. Dünenkäfer sind Was Nicht lauf. Doch. Nein, der kommt noch, du weißt, der kommt noch nachher. Jetzt Ach, kommt du er da runter. Ja, ich komme ja. Kopfdeckel, Mann. Weil Rückstand. Ich komm, ich komm. Kugel ist. Aber du hast auch gute Wörter drauf gehabt. Was hast du gesagt? Eine Liri-Benz. Ja, Liri-Benz, ja, das ist ja so. Eine Liri-Benz, Kopfdeckel. Was ist das? Einer, der liert. Der Benz ist einfach ein Mann, oder wie? Das ist noch schwierig, erklärt mir das. Ein Liri-Benz, das ist einfach einer, der die ganze Zeit einfach nur Blödsinn schnurrt. Benz, also. Ja. Okay. Ein Schwätzer. Das ist bei uns ein Liri-Benz. Ja, noch etwas. Ich kenne nur den Grati-Bounce. Nein, Ja, das da ist eben geht's. der Greti Mann. Ich weiß schon. Aber der Grati-Bounce. Oh, animalischer Sinn. Also bei uns ist der Gritti-Benz. Eben der Ah, Greti eben nicht. heisst es. Nein, eben nicht. Could you not kill everything? Mann, halt den Doch, Latz. doch. Muss ich jetzt nicht muten? So, hast du ihn. Ich markiere nicht alles, du Pfeife. Sag das bitte so im Chat, da versteht's garantiert. Ich habe ihn etwa gleich verstanden, ja. Ja, das laufen Ja, wir mal was würdest du einfach sagen? mal hinten nachher und machen mal nichts mehr. Ich hoffe, er wird von einer Pflanze gefressen, dann frage ich ihn nachher noch. Soll ich jetzt jetzt die ein Tier Pflanze töten, oder? Darf ich jetzt? Nein, du greifst nicht mich an, sondern ich dich. Du, du, du. Orientierung nicht, sind wir jetzt gerade im Käfer. Ah, der ist wirklich hier, nice. Wo, jetzt wäre ich fast rein. Das waren zwei, na und? Das wird dir auch nicht helfen. Hab dich! Feuer! Ah, übrigens. Meistens der, der jetzt eben mal muss Putzi geben, hä? Okay, Drohne 555, du weißt, ich halte dich, Papa. Hat etwas gegen mich und gegen Drohnen auch. Ah, der Cape ist noch schnell da. Ja, was soll ich machen, Mann? Machen den alle. Ja, ich versuche es. Auf der Rosti. Ah, ist einer dran. Ich bin dran, ich bin dran. Ich hab nicht. Nice, nice. Technologie ist was Feines. Ah, wo bist du? Gib dir noch schnell. Schnell Granaten. Oh. Nachher! Ah, das war jetzt auch für nichts mehr gewesen, die. Ah, dem haben wir jetzt gut Zeit gegeben heute. Da. Level 40 haben wir gut eingeschenkt. Hast du gar nicht mitbekommen. Geh mal rechts durch. Ich war mit Heilen beschäftigt gewesen. Wow! Dann hast du den Job gut gemacht. Das leben alle. Sehr gut. Ja, ich habe kurz müssen Bad gebraucht von dir. Ah, da ist ja gerade. Ich hasse es, wenn das Jetpack nicht Wo? Ja, da unten. Jetzt Ah, kommt ja. er da. Kommt auf mich. Oh, wo bin ich? Nein, ich bin falsch. Ich bin falsch checken. Nein, steh innen, steh innen. Probieren. Probieren Boost. so langsam. Da ist das Ding. Ganz da drüben. Das Bäckchen kannst du noch boosten. Wo bist Der Prime. du? Wo ist er? Prime Boost. Oben. Feuerspuckender Wichser. Bei uns oben. Ja. Versuchen ihn mal innen durch nachzuzäckeln. Ja, für den Notfall habe ich noch. Ah, ich habe ihn ein bisschen verwünscht. Nice, er hat ihn eingesperrt. Okay, Drohne 555, du weißt, was Auf zu dem tun Dach oder ist Unten. ist innen? Nein, unten nicht. Fuck. Das ist natürlich gut gesehen. Scheiße. Ohne raus. Ja, er hat mich auf dem Dach eingeschlossen. Aber wir machen das Nein, aber er ist voll der Flüchtling, Mann. Ah, ich komm Er Ja, er rennt muss, und er rennt. muss, er muss. da rein, komm da rein. Versuchen mal die andere Richtung, einen den Weg abzuschneiden. Probiert. Ja, warte. Nein, jetzt geht er wieder dort durch. Dann noch ein bisschen. Machen wir ein paar Löcher rein. Die Panzerung ist weg, wir können das Vieh töten. Nein, das ist schnell heilen. Medipistole bereit. Friss das. Das Biest ist markiert. Hoppla. Ein Zählmonster. Der ist auch okay. Feind ist Der hat zu viel Platz hier, der hat zu viel Platz hier. Mhm. So ist er weg. Wunderschön versteckt, ja. Ja, aber hey, kein Da Panzer üben mehr. noch ein paar an. Merci. Wir können hauen. Nein, ist schon zu weit. Ah, ist schon Zeit gewesen. Da kommt er gerade wieder. Ja, der geht nochmal kehren, ja. Geht er ist gut, geht er links. Das gefällt Ja. dir wohl nicht, hä? Jetzt sind gestunt, ja, ist gut. Komm grad wieder mit der Heilungspistole. Merci. Spanky Boost. An, get Prime, Prime. Prime, ja. Gescheitste. Monster! Kann er dranbleiben. Ah, was? Ich würde ein Sandwich können ziehen. Ach, das Sandwich. Oh nice, der hat man schon wieder. Das ist aber geil, wenn der einen fängt, Mann. Schilddrohne! Start! Okay, ich nehme an, er kommt von der anderen Seite jetzt. Genau, wie ich gedacht habe. Die Sau. 3 Mohren. Tarnung aktiv! Ich liebe das Ding! Zielverfolgung aktiv. Ich heile dich, Papa! Der ist am Arsch. Da haben wir nicht gut. Yes, man. Wat? Nice! Sauber. Nice! Bye bye, Alter. Jo! Nice, Jungs. Da haben wir schnell gezeigt, wer wir sind. He? Ja, jetzt haben wir auch die gezeigt in der Spiele. Genau, so spielt man das. Dann zeigt man ein Monster, wo der Bartli den Mast holt. Ja, Level 40. Ädie. So, das war schon eine bisschen kürzere Folge das Mal. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst mir doch einen Daumen hoch da. Und ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, euer Nulu. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen.